Mama, kommst du bitte raus? Blöder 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 Du mal Scheiß Dover Raptolit Ben Tenking Kol post Ben Tenking Kol Raptolit Ben Tenk demonic kol Ben Tenking Kol Mit seiner Armbrust With seiner Schusswaffe Mit seinem Königs Scepter Mit dem Königs Truhn Mit seinem Königs Tor Mit seiner Schuss waffe Mit seiner Armbrust Du scheiß Doover Dämlicher Blöder Raptolit Ben Tenking Kol Du scheiß Blöder Duovar Dämlicher der zu lieb der zu lieb wenn zehn könig kohle natürlich bin zehn könig kohle du scheißt du verflöder dämlicher dämlicher der zu liebenten kohle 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 wieder heißt man sieht ein bisschen von dem horizont was zu gnebelt alles kannst du mir eine jacke bringen es hat gefroren draußen und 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 Bitte. Hm. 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 Da neben. Das ist rot da hinten, das ist rot, siehst du das? Was? Ja Das ist rot da hinten, das ist rot, siehst du das? Das ist rot, siehst du das? Hier möchte Müller noch Frosen 1 und Frosen 2 Puppen, also Anna und Elsa 1 und Anna und Elsa 2 Puppen Gibt es überhaupt noch die ganzen Puppen davon? Von Anna und Elsa 1 und Anna und Elsa 2 und Frosen 1 und Frosen 2 Von den Eiskönigin 1 und von den Eiskönigin 2 und von den Eiskönigin 1 und von den Eiskönigin 2 Diese ganzen Puppen, gibt es auch das blaue Pferd davon? Hat das Pferd echte Haare oder Plastikhaare? Das Pferd hat echte Haare, also richtige Puppenhaare Die weich sind, richtig weiß sind Ja Ist hier was rotes dahinter Guck mal, das ist rot dahinter Das sind rote Wolken Ich muss mich hier näher hinstellen, das kann ich nicht sehen Ich muss mich hier näher hinstellen Ich muss mich hier näher hinstellen, das kann ich nicht sehen Dahinter sind rote Wolken, das sehe ich doch von hier Dahinter sind Reptolith Benten Kikol Reptolith Benten Kikol Rote Wolken Rote Wolken von den Reptolith Benten Kikol Rote Wolken von den Reptolith Benten Kikol Rote Wolken von den Reptolith Benten Kikol Von den Arschgesicht da. Von den Arschgesicht, Reptuli, Ben, Tenki, Kohl. Von den Arschgesicht, Reptuli, Ben, Tenki, Kohl. Nimm mal. Das ist schon mal ein Sahara-Morgenbrot, was ich da sehe. Was wir jetzt alle beide da hinten da vorne sehen, das ist schon ein Sahara-Sandstaub-Wetter-Morgenrot. Das ist schon ein Sahara-Sandstaub-Morgenrot. Das ist schon ein Sahara-Sandstaub-Morgenrot ist das. Nimm mal. Nimm mal. Das, was wir jetzt draußen sehen, was wir jetzt alle beide draußen sehen, ist schon ein Sahara-Sandstaub-Wetter-Morgenrot. Ist schon ein Sahara-Sandstaub-Morgenrot. Ist schon ein Sahara-Sandstaub-Morgenrot. Ist schon ein Sahara-Sandstaub-Morgenrot. Das ist schon ein feuerrotes, das ist schon ein feuerrotes Sahara-Sandstaub-Morgenrot. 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 Wetter-Morgenrot, nennen wir mal. Das ist schon ein feuerrotes Sahara. Das ist schon ein feuerrotes Sahara-Sandstaub-Morgenrot. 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 wieder environmentalistische Fußball-Morgenrot. Mama? Was? Ich hab gerade den Wahold料adrossel gehört, Mama! Was? Wer jetzt? Ich hab sie gerade gehört! Wir hast ja auch gehört, ne? Dieses Lachen da, dieses komische Gelache da Dieses Gelächter da, dieses komische Gelächter da Von der Barhol-Drossel Von der Barhol-Drossel, dieses komische Gelächter da Dieses komische Gelache da Dieses komische Lachen da, dieses komische Lächern da Von der Barhol-Drossel, hast du auch gehört, ne? Mama, kommst du bitte? Nee, bei Nebel friert es nicht Ich hab dich gefroren, die Wiesen sind knallgrün Alle, die Wiesen sind knallschwarz Die Wiesen sind knallgrün Die Wiesen sind knallgrün Ich hab gar nicht gefroren Nein Und man sieht wirklich rote Wolken Guck mal, jetzt seh ich sie auch Guck mal Was sagst du doch? Rote Wolken Was weißt du das denn? Hab ich vorher gar nicht gesehen Was kann ich dafür? Manchmal hast du mehr Glück und ich nicht mit dem Aufnahmen Manchmal hast du mit dem Aufnahmen mehr Glück und ich nicht, Baba Weißt du das? Manchmal hast du mehr Glück draußen, was du sehen Draust du, was du sehen Dabei hast du manchmal wirklich mehr Glück als ich Dabei hab ich Manchmal so gut wie gar kein Glück Dabei hab ich manchmal wirklich kein Dabei hab ich manchmal wirklich kein Glück Dabei hab ich manchmal wirklich so gut wie gar kein Glück Wenn ich draußen was sehen sollte Wenn ich draußen was sehe Wenn draußen was zu sehen ist Wenn draußen was zu sehen sein sollte Wenn draußen was los ist oder so Hab ich manchmal wirklich so gut wie gar kein Glück Da hast du manchmal mehr Glück, Mama Da hast du manchmal wirklich mehr Glück als ich Aber da hab ich manchmal so gut wie gar kein Glück Da hab ich manchmal kein Glück, Mama und es lohnt sich mit es lohnt sich auch dabei wirklich es lohnt sich definitiv , es lohnt sich auch ne? ... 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 Untertitelung des ZDF, 2020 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 Hier vorne auch nicht? Nein Wie sieht's im Küchenfenster aus, wenn ich fragen darf? aber gestern geschwitzt zu gucken im morgen rot scheiße